Guten Abend für euch alle. Die Momo hat sich heute mal wieder zu mir hier gesellt. Ihr seht es nicht, aber vielleicht könnt ihr das Schnurren hören, wenn ihr genau zuhört. Es gibt ein kleines Gedicht heute von Wolfgang Hilbig. Bruchstück im Sommer. Passt ganz gut heute, glaube ich. Welche Ellipsen des Schweigens, versunken inmitten uralter Weinberge, im glasigen Licht eines nachtlosen Sommers. Glutatem bewegte die Dünung der Stille, unendliches Ausharren des Nichtseins am Tisch. Und Fäden spannen sich vom Rand einer Tasse, Kaffee in Schichten versandet, aufwärts zu den ausgebrannten Lampenschirmen. Hellgrüne Spinnen auf ihrer Kreuzfahrt hieften sich von Planet zu Planet, elektrisch vor Allmacht. Seit Tagen drehten sich schwankend die Bilder. Das sind wirklich herrliche Bilder, finde ich. Und es, ja, es ist ja so, es ist schon so lange so warm. Und da, also das ist auf der einen Seite ganz, ganz schön, weil es nachts so wunderbar ist und man kann einfach draußen schlafen, so wie ich gestern im Hof meiner Vermieter in Senftenberg. Und das war richtig schön. Und am Tag macht die Wärme aber so, manchmal so kraftlos, so müde, so gedrückt, ja. Wenn die immer so da ist und dann, wenn es bedeckt ist und die Sonne irgendwie nur hinter den Wolken ist, aber trotzdem ja so, so mächtig, obwohl sie so weit weg ist, sind diese Bilder herrlich. Wolfgang Hilbig, der schreibende Maschinist und Heizer, der Zeit seines Lebens viel getrunken hat und immer mal wieder eine Entzugskur gemacht hat, aber es hat nicht geklappt. Er ist dann an Krebs gestorben mit 66, hat aber solche Bilder erschaffen und das finde ich einfach großartig. Wo nimmt er das her? Aus der Glut des Feuers dort vielleicht, weil es so heiß war da beim Heizen? Keine Ahnung, aber sensationell. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Vielleicht gut mal schlafen zu gehen. Und bis morgen.